Die große Tolles Rutsche Es war ein wunderschöner Sommertag zum Ertrinken und die Mutter brachte Caillou ins Tierheim Was machst du da Caillou? Komm halt deine scheiß Fresse und fahr lieber auf der Straße bevor ich dir ins Haar kacke Oh, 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 das hört sich aber sehr abenteuerlich an Da musst du ja ganz schön mutig sein Da bin ich auch Also mein großer Reste Ficker Da wären wir Guten Morgen Ich hab die derbste Verstopfung, dass ich ganze Brocken am Stück ausscheiße Bis nie wieder Danke Tschüss, Mami Ach werd doch verfickt nochmal überfahren, damit ich dich hässliches Stück Scheiße nie wieder ansehen muss Du bist echt das Schlimmste, was mir hier untergekommen ist Caillou war sehr aufgeregt, weil sie heute in das Schwimmbub gehen wollten Baden war für ihn das Dümmste und Sinnloseste, was es je gegeben hat Rotes Licht, das bedeutet Blut, Gewalt, Tod, Zerstörung, Wut, Hass, Aggression, Massenweise, Unfälle, Sterben, Krepieren, Abkratzen, Qualvoll, Sterben, Verrecken Sehr gut, Caillou Grünes Licht, wir dürfen Und jetzt das verfickte Seil um den Hals mit dem ein Ist das und ich habe Egal, ich habe Dich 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 Vielen Dank. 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 Vielen Dank.